Hello, hello, ich bin wieder da. Ich bin wieder unter den Lebenden. Ich war ein bisschen krank. Ich glaube, man hört es doch. Aber ich bin wieder da. Und zwar möchte ich dir heute erzählen, warum Reisen mein Leben verändert hat und was ich dadurch gelernt habe und warum es auch dein Leben verändern kann. Vielleicht kurz zu mir. Ich bin Lisanne, 22. Ich studiere gerade Archäologie im zweiten Semester im Bachelor in Leiden in den Niederlanden. Das habe ich aber nicht immer gemacht. Nach meinem Abi habe ich 2 Gap Years gemacht, also 2 Jahre Pause. Pause. Ich bin sehr viel gereist. Ich habe natürlich auch gearbeitet, um mir das Ganze zu finanzieren. Aber ich war zum Beispiel ein halbes Jahr in Stockholm an der Uni, habe so ein paar Kurse mir ausgesucht, weil das ist so toll. Deswegen, das ist einer der Gründe, warum ich Schweden so sehr liebe. Man kann da einfach random Kurse studieren, ohne sofort sich für einen Studiengang einschreiben zu müssen. Also du kannst einfach dir überlegen, ja, was würde ich mal gerne austesten und dann meldest du dich da an und dann kannst du studieren, komplett kostenlos. Und es ist so toll. Ich habe da 2 Kurse belegt und habe halt ein halbes Jahr da gelebt und es war, also ohne zu übertreiben, es war die beste Zeit meines Lebens bisher. Also Stockholm hat einen ganz besonderen Platz in meinem Herzen. Ja, dann war ich da ein halbes Jahr, dann war ich ein halbes Jahr ungefähr zu Hause, habe gearbeitet und dann war ich für 6 Wochen in Südostasien Backpacken, so ganz, ganz klassisch, wie gefühlt jeder Zweite nach dem Abi das macht. Ich war in Singapur, Malaysia und Hongkong. Das sind vielleicht nicht die typischen Backpacker-Länder. Also in Singapur und Hongkong habe ich hauptsächlich halt meine Freunde besucht, die ich vorher in Stockholm kennengelernt hatte. Und in Malaysia war ich halt sehr lang. Ich glaube, ich war fast 4 Wochen in Malaysia. Also das war halt so Backpacking-mäßig. Und es war richtig cool. Ich habe sehr viel gelernt. Dann war ich noch mit meinem Papa in den USA, aber das war eher so Familienurlaub. Und ja, ich würde sagen, ich bin schon ein bisschen rumgekommen und möchte dir heute davon erzählen, was ich gelernt habe und warum ich glaube, dass Reisen dein Leben verändern wird. Und bevor ich das tue, schreib mal bitte in die Kommentare, was sind deine nächsten Reiseziele, beziehungsweise was sind so Ziele, wo du unbedingt mal hin möchtest und die so auf deiner Bucketlist ganz weit oben stehen. Das würde mich interessieren. Und zwar die erste Sache, die ich gelernt habe auf meinen Reisen, ist, dass ich so viel mehr schaffe, als ich mir selber zutrauen würde. Ich glaube, wenn man zu Hause ist in seiner gewohnten Umgebung, dann ist es sehr leicht, einfach die ganze Zeit in seiner Komfortzone zu bleiben, nur das zu machen, was man immer gemacht hat. Wenn man dann aber in ein fremdes Land kommt, dann ist man komplett auf sich alleine gestellt und man muss einfach Sachen machen, auch wenn man Angst davor hat. Also es hilft ja nichts, wenn man irgendwie so ein bisschen Social Anxiety hat und zum Beispiel in sein Hostel einchecken will, dann du kommst nicht drum herum, du musst es machen. Das zeigt einfach, dass wir so viel mehr schaffen können, als wir uns selbst vielleicht zutrauen. Ich kenne das Gefühl sehr gut, dass man vor so großen Reisen oder auch kleinen Reisen einfach Schiss hat und einen Rückzieher machen will. Vor allem bei so Solo-Reisen hatte ich bisher jedes Mal, dass ich einfach kurz vorher einfach einen Rückzieher machen wollte. Aber ich bin so dankbar, dass ich es im Endeffekt nicht gemacht habe und dass ich auf diese Reise gegangen bin, weil im Endeffekt habe ich es nie bereut, gegangen zu sein. Ich glaube, ich hätte es bereut, wenn ich einen Rückzieher gemacht hätte. Und deswegen lasst euch von so ein bisschen Angst nicht zurückhalten, die Dinge zu machen, die ihr wirklich machen wollt. Das Leben ist viel zu kurz, um Angst das Ganze bestimmen zu lassen. Und mach einfach das, worauf du Bock hast. Und die Angst wird immer kleiner werden mit der Zeit. Gleichzeitig, obwohl du Dinge trotz deiner Angst tun solltest, du darfst auch um Hilfe fragen. Das ist eine große Sache, die ich auf jeden Fall gelernt habe. Ich war immer sehr schlecht darin, Hilfe anzunehmen und bin es auch immer noch teilweise, aber niemand verurteilt dich dafür, wenn du nach Hilfe fragst. Ich kann dir zum Beispiel ein Beispiel nennen. Als ich in Stockholm angekommen bin, wusste ich nicht, wo ich meine Studentennummer herbekomme. Ich wusste nicht, wo ich die herbekomme, weil ich war ja kein Austauschstudent oder so und ich habe das alles so selbst geplant und natürlich, man wird sich jetzt denken, ja, das solltest du doch klären, bevor du dahin fliegst, aber ich habe es irgendwie gar nicht auf dem Schirm gehabt, so dass es sowas gibt. Dann war ich in Stockholm und ich war so, wo bekomme ich jetzt diese Nummer her? Und dann hatten wir so eine Campusführung und dann habe ich den Guide da einfach gefragt, meinte so, hey, wo bekomme ich denn meine Nummer her? Und der hat mich dann halt weitergeleitet und es
niemand hat mich dafür verurteilt, dass ich das nicht wusste. Also, du brauchst keine Angst haben, nach Hilfe zu fragen, weil die Menschen werden dir helfen und sie werden dir gerne helfen. Die dritte Sache und warum es so wichtig ist zu reisen, finde ich, dass man seinen Horizont erweitern kann. Weil, wie schon erwähnt, wir leben in unserer eigenen Bubble und wir kennen nur das, was wir jeden Tag sehen. Wenn wir nie aus dieser Blase ausbrechen, dann können wir nie erfahren, was es alles Schönes da draußen gibt. Es kann auch sein, dass du in ein anderes Land reist mit einer komplett anderen Kultur. Sagen wir, du reist auch nach Malaysia, so wie ich. Dann kann es sein, dass du die Kultur richtig toll findest und dir vielleicht sogar vorstellen könntest, dahin zu ziehen oder öfter dahin zu kommen. Aber es kann halt auch sein, so wie es bei mir zum Beispiel war, dass du merkst, okay, das ist nicht so was für mich. Also ich bin hier gerne im Urlaub, vielleicht komme ich hier auch nochmal hin, aber ich mag meine Kultur lieber. Und das ist auch voll fein, aber dann hast du wenigstens einmal was anderes kennengelernt und du bleibst nicht in deiner Bubble und stell dir vor, du bist irgendwann 80 und boah, es wird richtig poetisch hier, aber stell dir vor, du bist irgendwann 80 und kannst nicht mehr reisen und du warst dein Leben lang nur in deinem eigenen Land und du hättest so viel anderes auch sehen können und das möchte ich halt nicht. Ich möchte das nicht bereuen, dass ich mich nicht getraut habe. Also als ich in Malaysia war, habe ich zum Beispiel auch halt für mich gelernt, dass ich zwar gerne in Asien bin und es auch die Kultur auch sehr wertschätze, aber für mich ist Europa auf jeden Fall so der Place to be. Also da möchte ich mein Leben verbringen und nicht in Südostasien. Und das ist auch voll fein. Aber ich finde, man muss diese Erfahrung oder man sollte diese Erfahrung auf jeden Fall einmal gemacht haben, dass man mal was anderes sieht, weil sonst kannst du es halt nicht wissen, ob deine Kultur das Richtige für dich ist oder ob du vielleicht doch was anderes mal ausprobieren solltest. Der vierte Punkt bezieht sich jetzt vor allem auf Solo-Reisen. Auf Reisen lernt man sich selbst viel besser kennen, nochmal auf einem ganz anderen Level. Du kannst halt das machen, worauf du wirklich Lust hast. Du musst nicht irgendwas machen, nur weil dein Freund das machen will oder deine Mama das machen will, sondern du kannst das machen, worauf du wirklich Lust hast und du bist einfach auf dich allein gestellt, was auch was sehr Positives ist. Du kannst dich wirklich mal mit dir selbst beschäftigen. Du lernst dich selbst nochmal auf einem tieferen Level kennen, finde ich. Also du bist komplett allein mit deinen Gedanken und das kann sich sehr negativ anhören, aber ich finde, das ist sehr positiv, weil du lernst so viel mehr über dich, wenn du auf Reisen bist und in einem fremden Umfeld bist, meiner Meinung nach, als wenn du die ganze Zeit zu Hause in deiner gewohnten Umgebung bist. Klar kannst du da auch allein sein, aber ich finde, du lernst nicht so viel über dich selbst. Boah, ich habe immer die ganze Zeit Schiss, dass mich wer beobachtet, aber im Endeffekt interessiert es niemanden, was ich mache. Junge, wir sitzen hier im Park, direkt an so einem Weg. Und es interessiert niemanden, was du machst. Das ist auch eine Sache. Es interessiert niemanden, was du machst. Es ist scheißegal, was du machst. Hauptsache, du bist glücklich. Period. Kommen wir zurück zum Punkt. Ich schweife schon wieder ab. Was ich sagen will, du lernst dich viel besser kennen. Was ich zum Beispiel gemacht habe, als ich in Stockholm ich habe ist Gras dran. Ich habe dieses Journal, Tagebuch, wie auch immer. Ich bin gar kein Mensch, der Tagebuch schreibt. Das ist nicht meine Art, um meine Gedanken loszuwerden. Es ist nicht meins. Aber ich habe mich in Stockholm bewusst dazu gezwungen, in Anführungsstrichen, dass ich jeden Monat, immer am Ende des Monats, habe ich aufgeschrieben, was ich in dem Monat gelernt habe. Ich finde, das war so eine gute Sache, weil du reflektierst das nochmal alles, was du erlebt hast, was du gelernt hast. Jetzt gucke ich darauf zurück und ich freue mich total, das wiederzulesen, weil das sind zum Beispiel Dinge, ich habe nicht das beste Gedächtnis und ich habe die meisten von diesen Dingen schon wieder vergessen gehabt. Und jetzt kann ich es mir durchlesen und kann mich wieder neu dran erinnern und darüber freuen, dass ich es aufgeschrieben habe. Sowas würde ich auf jeden Fall empfehlen, auch wenn man nicht der größte Schreiber ist. Also es dauert halt auch nicht lange, einmal im Monat sich 10 Minuten hinzusetzen und zu überlegen, was habe ich gelernt. Wenn man nicht schreiben will, kann man es natürlich auch irgendwie aufnehmen oder ein Video machen, so wie ich jetzt gerade. Oder ja, irgendwas anderes machen, dass man sich halt wieder das angucken kann und sich dran erinnern kann, was man eigentlich alles
geschafft und gelernt hat. Und die letzte Sache, die für mich die wichtigste Sache ist, die ich gelernt habe auf meinen Reisen, ist, dass die Menschen, mit denen du dich umgibst, so viel wichtiger sind als der Ort, an dem du bist. Gott, ich fühle mich so beobachtet, aber der Hund, der kackt da einfach gerade nur hin. Okay, er hat nur Pipi gemacht. Never mind. I'm spreading false information. Wo war ich denn jetzt? Du kannst dich in einem fremden Land zu Hause fühlen. Gleichzeitig kannst du dich auch in deiner Heimatstadt alleine fühlen. Der Punkt, der das ausmacht, sind die Menschen, mit denen du dich umgibst. Die Menschen in deinem Leben sind so wichtig. Dein Umfeld ist so wichtig. Und es ist so wichtig, dass du positive Menschen in deinem Umfeld hast, die dich nicht runterziehen. Und wenn du dich mit diesen Menschen triffst, dass du danach ein gutes Gefühl hast und nicht nach Hause gehst und dir denkst, das war richtig blöd, so. Es gibt auch dieses Zitat von Jim Rohn, der sagt, "You are the average of the 5 people you spend the most time with." Es trifft es einfach auf den Punkt. Du solltest einfach dein Umfeld weise wählen. Und wenn du merkst, dass dir jemand nicht gut tut, dann solltest du ihn aus deinem Leben entfernen. So schwer das auch sein kann. Ich kenne das selber, ich habe auch sowas machen müssen und es ist nicht immer einfach, aber es ist total wichtig. Wenn man im Ausland ist und die Leute, die von zu Hause noch für einen da sind und einem regelmäßig schreiben, das sind die richtigen. Und gleichzeitig entstehen auf Reisen, finde ich, die besten Freundschaften. Also ich habe immer noch Kontakt zu den meisten, die ich zum Beispiel in Stockholm kennengelernt habe. Das war 2023. Das sind einige der besten Freundschaften, die ich jemals hatte und habe. Und es ist so schön, Freunde auf der ganzen Welt zu haben. Zum Beispiel, wenn ich nach Hongkong reise, muss ich mich nicht um ein Zimmer kümmern. Ich kann einfach bei irgendwem zu Hause schlafen. So, das sind auch die Vorteile daran. Also klar, man vermisst die Leute sehr und man kann sie nicht oft sehen, aber wenn man sich sieht, dann ist es so toll. Ich liebe es einfach. Ich liebe die Freunde, die ich da gefunden habe. Ja, also zusammenfassend kann man auf jeden Fall sagen, dass Reisen verändern dich. Durch Reisen kannst du so viel lernen. Also das war auch nur ein Auszug von den Dingen, die ich gelernt habe. Ich finde, das sind so die 5 wichtigsten Dinge, die ich gelernt habe. Ja, schreibt mir gerne mal in die Kommentare, was eure liebsten 3 Reiseziele sind oder wo ihr unbedingt mal hin möchtet. Meine Top-Reiseziele sind auf jeden Fall USA. Ich möchte noch mal hin. Ich möchte unbedingt nach Kapstadt, Südafrika generell und Norwegen. Oh, Norwegen, es sieht alles so schön aus. Und natürlich nach Schweden zurück, aber das passiert bald. Ich bin in einem Monat in Stockholm. Ich freue mich so sehr und ich werde euch auf jeden Fall da mitnehmen. Bis dahin kommen aber auch noch ein paar Videos. Also bis zum nächsten Mal. Tschüssi!